Hallo, heute geht es um das Thema Industrie 4.0. Ein großes Wort und wir wollen natürlich heute genau wissen, was das bedeutet und wie das in Zukunft damit weitergeht. Und genau zu dem Anlass habe ich mir die Applikationsmanagerin für den Bereich Industrie mir eingeladen, die Claudia Lüdenbach. Hallo und schön, dass du da bist. Ja, vielen Dank, Christian. Mensch, Claudia, das Stichwort Industrie 4.0, dieses Megawort, was ist das, was hat es damit auf sich? Ja, da geht es natürlich um das Thema Digitalisierung und Unternehmen müssen natürlich wettbewerbsfähig bleiben und sein. Da geht es um das Thema Flexibilität und Individualität hinsichtlich Produktion und auch in der Logistik. Trilux hat sich da aufgestellt und gibt Ratschläge, auch in gewissen Stufen das anzugehen. Kannst du das mal kurz anreißen? Ja, der Kunde kann natürlich individuell entscheiden, inwieweit er sich oder inwieweit er Richtung Industrie 4.0 sich entwickeln möchte. Wir unterstützen da im ersten Step mit dem Thema mehr Effizienz und Lichtqualität durch den Umstieg auf DALI-dimmbare Leuchten. Im zweiten Schritt geht es um das Thema vernetzte Beleuchtung und im dritten Schritt sprechen wir um das Thema smarte Beleuchtung, also quasi mehr so die Zukunft, die es da gibt. Lass uns den Schritt 1 nochmal genauer beleuchten. Energieeffizienz und Lichtqualität. Aus deiner Sicht ein Widerspruch oder eher eine Ergänzung? Ja, gerade wenn man Richtung Effizienz und Lichtqualität spricht. Lichtqualität heißt, wir sparen auch Energie. Gerade durch den Umstieg auf DALI-dimmbare Leuchten erreichen wir eine Energieeffizienz und Thema Lichtqualität ist auch sehr, sehr wichtig, gerade in Produktionsbereichen, weil wir auch da verschiedene Szenen haben, verschiedene Aufgaben und da geht es um die Lichtqualität, die da sehr wichtig ist. Ja, auch Human-Centric Lighting ist ein großes Stichwort im Bereich der Industrie. Was hat es damit auf sich? Ja, gerade wenn man sich so Produktionszahlen anguckt, die sind ja meistens schon eher dunkel, es gibt wenig Fenster, wir sprechen über Schichtarbeiten und ganz wichtig ist da auch nochmal das Thema Wohlbefinden der Mitarbeiter. Gerade wenn man in der Schicht ist, wir bringen quasi mit Human-Centric Lighting das Tageslicht in die Produktion. Die Mitarbeiter sind effektiver, wir stärken das Wohlbefinden, geht auch um das Thema Krankheitsausfälle, die werden dadurch halt auch optimiert. Das Ganze funktioniert ja nicht ganz alleine, das braucht eine gewisse Intelligenz. Die Stufe 2, die du ganz am Anfang ansprachst, heißt Intelligenzvernetzung. Was gibt es da? Was sollte man da achten? Ja, dadurch, dass man halt dann DALI-dimmbare LEDs eingesetzt hat oder Beleuchtung eingesetzt hat, nutzen wir unser Lichtmanagementsystem LiveLink. Ja, dadurch kann man auch Szenen quasi steuern in der Produktion. Setzt zum Beispiel, Christian, du hast jetzt heute eine Produktionshalle und in 3-4 Jahren ändert sich aber dein Geschäftsmodell und du sagst, okay, Produktion ist jetzt nicht mehr, jetzt ist eine Logistikhalle, dann kann ich auch dort, bin ich halt flexibel mit dem Einsatz meiner Beleuchtung, kann halt auch dort die Beleuchtung anders steuern. Jetzt möchte ich ja vielleicht auch mal Anlagen überwachen. Ich sage mal Stichwort Monitoring, Light Monitoring, Energy Monitoring. Vielleicht erklärst du uns das auch noch mal ganz kurz? Ja, dadurch, dass halt dann die Daten in der Cloud sind, durch unser Live-Link, ist es halt auch möglich, das Thema Light Monitoring anzuwenden und das Thema Energy Monitoring. Beim Thema Energy Monitoring ist es halt super ein tolles Tool, um quasi dem Facility Manager eine Übersicht zu geben über den Energieverbrauch seiner Beleuchtungsanlage. Und im Bereich Light Monitoring kann er natürlich auch zum Beispiel durch das Thema Predictive Maintenance, also eine vorausschauende Wartung quasi sehen. Also ich kann heute schon gucken, wann eventuell die Leuchtkraft aussetzt und kann dort auch dann vorausschauend planen. Ich habe keinen Ausfall in meiner Produktion. Vorausschauen ist ein gutes Stichwort. Das ist auch die dritte Stufe. Das ist das Thema IoT. Weitere Themen, die eigentlich im ersten Step ja gar nicht vielleicht was mit Beleuchtung zu tun haben, aber jetzt trotzdem mit der Leuchte zusammenkommen. Was heißt das genau, Internet of Things? Was bedeutet das für die Industrie? Wie kann das mit der Beleuchtung da zusammenmatchen? Ja, wir benutzen natürlich die Infrastruktur der Beleuchtung für beleuchtungsfremde Lösungen, die wir unseren Kunden anbieten. Nehmen wir das Thema Asset Tracking zum Beispiel. Du bist in deiner Logistikhalle, hast einen Hubwagen, der ist aber leider nicht mehr auffindbar. Und durch den Einsatz von einem Beacon kann ich quasi über dieses Asset Tracking schnell ist erkennbar für mich im System, okay, der Hubwagen ist in einer anderen Ecke zum Beispiel. Oder auch
den Einsatz von einem Wi-Fi-Modul. Ich habe einen Auftrag auf meinem Tablet, bin aber am anderen Ende der Halle und brauche dort auch natürlich ja, mein WLAN-Empfang und kann durch diesen Einsatz kann ich halt dann ja, solche Themen mit abdecken. Sicherheit ist auch noch ein ganz, ganz großes Thema, groß geschrieben in den einzelnen Bereichen, sowohl einmal für die Mitarbeiter als auch Schutz eigentlich des Unternehmens. Wie kann das dann in der Leuchte auch abgebildet werden als Modul? Ja, das Thema Heatmapping zum Beispiel haben wir. Das zeigt dann einem, wo halt eine starke Frequenz von Gängen zum Beispiel ist. Ich bin mal wieder in der Logistikhalle, da sind mehrere Gabelstapler, die einen Gang öfters nutzen, also kann ich dort sehen, wo eine starke Frequenz ist, aber auch zum Beispiel durch ein Kameramodul kann eingesetzt werden. Jetzt ist das wahrscheinlich auch planungsintensiv und eröffnet gerade vielen auch neue Möglichkeiten und Ideen. Wie gehen die da am besten vor? Wo können sie sich schlau machen? Wo kann man auch weitere Infos vielleicht finden? Wie kann Trilux da helfen? Ja, indem die Kunden zu uns kommen, zu Trilux. Also wir sind da sehr, sehr kundenorientiert unterwegs. Wir sind ein Lösungsanbieter. Wir unterstützen unseren Kunden auch dort bei der Planung von einer neuen Beleuchtungsanlage, bei der Installation, aber auch bei der Wartung. Also wir geben ihnen quasi das Rundum-Sorglos-Paket an die Hand. Und jetzt so zum Schluss, hast du vielleicht noch so einen Tipp, so einen wirklich Allrounder, wo ja man relativ schnell all diese Themen noch recht einfach und gut in eine tolle Industrie 4.0 Planung einsetzen kann? Gibt es da sogar ein Produkt? Ja, also unsere ELA Next LED kann ich da nur empfehlen. Das ist wirklich ein Allrounder und ja, flexibel einsetzbar. Claudia, vielen, vielen Dank für die echt interessanten Insights und ich hoffe, Sie sind jetzt noch gespannter zum Thema Industrie 4.0 und wissen, was es damit auf sich hat, haben Anregungen entdeckt und wir haben alle Informationen, weitere Schulungsveranstaltungen auch der Akademie und sonstige interessante Informationen hier für Sie verlinkt und deswegen freue ich mich, Sie wiederzusehen bei einer der nächsten Videos. Bis bald.